Was haltest du von diesen Bildern? Egal, wo man auf Social Media unterwegs ist, überall sieht man ja KI-generierte Porträts. Vor allem die App Lensa erlebt dank TikTok und Insta gerade einen riesigen Hype. Dort kannst du ganz easy 10 bis 20 Bilder von dir aufladen und in 2 bis 3 Minuten spuckt es dir dann so KI-generierte Porträts raus. Eigentlich ja recht nice. Aber man muss sagen, das Ganze kostet, auch wenn man nur die Testversion verwendet, zahlt man rund 4 US-Dollar für die 50 KI-generierten Bilder. Und das ist nicht das Einzige, was ich ein bisschen problematisch finde. Ich habe nämlich ganz normale Bilder von mir aufgeladen und was rausgekommen ist, erinnert zu einem Drittel mehr an Porno. Ich meine, okay, lassen wir das. Es gibt noch mehr kritische Stimmen, zum Beispiel DatenschützerInnen warnen vor so Apps, weil man nicht recht weiß, was mit den Bildern, die man dort aufladen, passiert, weil die KI eigentlich mit diesen Daten ständig trainiert, um besser zu werden. Also, die Frage ist nach wie vor,